Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren Spielanalyse, Spielmeinung zum zweiten Gruppenspiel der deutschen Nationalmannschaft gegen Ungarn. 2:0 gewonnen, völlig verdienter, völlig ungefährdeter Sieg in meinen Augen, aber wir werden da gleich ein bisschen genauer drauf eingehen, natürlich auch auf die einzelnen Spieler. Und bevor wir reingehen, Leute, wenn euch gefällt, was ihr hier seht, lasst doch gerne ein Abo da. Damit unterstützt ihr einfach das, was ich hier tue. Vielen lieben Dank dafür. Ja, damit gehen wir rein. Wie ich schon sagte, eingangs 2:0, völlig ungefährdeter, völlig hochverdienter Sieg. Ja, jetzt vielleicht nicht dieses Spektakel, dieses schnelle Kombinationsspiel wie gegen die Schotten im ersten Spiel in der ersten Halbzeit. Lag halt einfach daran, dass die Schotten uns den dementsprechenden Platz gelassen haben. Teilweise hat die erste Halbzeit so ein bisschen an den FC Bayern erinnert. Ja, das Offensivspiel war ein bisschen auf Einzelaktionen ausgelegt, weil die Ungarn die Räume einfach super eng gemacht haben, gut verteidigt haben. Man hat schon gesehen, dass es ein anderes Kaliber war. Von der Verteidigung her, natürlich haben wir ein bisschen Glück gehabt beim Tor, muss man ganz klar so sagen. Ja, man hätte sich vielleicht auch nicht beschweren dürfen, wenn man das abgepfiffen hätte. Den Rempler von Gündogan, also ja, aber wurde nicht abgepfiffen. Musiala hat es dann gut gemacht. Und ja, dann lief das Spiel natürlich in unsere Richtung. Ja, dann haben die Ungarn wirklich gute 10 Minuten gehabt, muss man sagen, wo sie wirklich auch offensiv gezeigt haben und uns auch gepresst haben und gezeigt haben, jo, wir sind da. Danach haben wir es wieder besser in den Griff gekriegt und das Spiel ist dann so in der ersten Halbzeit so ein bisschen dahin geplätschert. Ne? Viel Ballbesitz, viel quer, wenig Risiko vorne genommen. Völlig verständlich, wir haben 1:0 geführt, alles ist gut. Und wenn, dann hätte Ungarn kommen müssen, dann hätten wir mehr Räume gehabt. Zweite Halbzeit war es dann, ja, super ungefährdet. Ja, man hatte nicht einmal den Eindruck irgendwie, dass Ungarn in der Lage gewesen wäre, uns irgendwie unter Druck zu setzen oder sonst was. Ja. Und umso länger das Spiel ging, umso besser wurden einige Spieler bei uns. Man hat auch gesehen, dass bei Ungarn ein bisschen der Sprit ausging im Tank, meiner Meinung nach. Dazu dann zur richtigen Zeit die richtigen Wechsel vom Nagelsmann. Ja, da kommen wir gleich nochmal drauf. Ansonsten haben wir sehr gutes Pressing dann auch gespielt in der zweiten Halbzeit, haben die Ungarn auch gar nicht ins Spiel kommen lassen. Ne? Es war halt einfach Nagelsmann-Fußball, wie man ihn vom FC Bayern kannte. Nur mit dem Unterschied, dass die wichtigen Räume halt abgesichert sind. Durch einen Andrich zum Beispiel, der wieder ein gutes Spiel gemacht hat. Aber gut, ich würde sagen, wir schmeißen einen kleinen Blick in die Statistik. Ich habe sie auch noch nicht gesehen. Schüsse aufs Tor 6:3 für uns, Schüsse neben das Tor 7:4, geblockte Schüsse 6:4, Ballbesitz 63:37, Ecken 11:7, Abseits 0:1, Fouls 12:10, Einwürfe 11:13, gelbe Karten 2:3, ja, Crosses 20:15, 2:0 Konter, Goalkeeper Saves, Goalkicks ist jetzt nicht, was uns irgendwie großartig interessiert, aber haben wir mal so ein paar Statistiken. Ja, zum Spiel habe ich alles gesagt. Fangen wir mit dem Nagelsmann vielleicht mal an. Ich will den Sandro mit ins Boot nehmen. Ja, das sah ja teilweise so aus, als wenn der Sandro da mehr zu sagen hat als wie der Nagelsmann. Aber die haben gut miteinander kommuniziert. Auch erste Halbzeit schon, auch zweite Halbzeit hat mir sehr gut gefallen. Ich halte auch sehr viel vom Sandro. Und anscheinend scheint das da zwischen den beiden gut zu harmonieren. Was mir sehr, sehr gut gefallen hat, natürlich als leidgeprägten FC Bayern-Fan, dass der Nagelsmann 57. Minute knallhart die beiden in der Offensive ausgewechselt haben, die einfach nicht zu sehen waren. Das waren Florian Wirtz und Kai Havertz. Kai Havertz war unterirdisch, hat gefühlt nicht einen Ball festgemacht, nicht einen Ball vorne mal gefährlich weiterleiten können, sonst was. Und Wirtz war auch ein Schatten seiner selbst heute, hatte 1-2 Aktionen, das war's. Das ist eine Nationalmannschaft. Ne? Du hast nur Top-Spieler im Kader und dann sind wir da, was ich immer sage. So, alles gut. Wenn die Jungs keine Leistung bringen können, ja, jeder hat mal einen schlechten Tag, whatever, sei dahingestellt, Gegenspieler zu stark, kann ja alles sein. So, dann, ja,
gibst du ihnen nochmal 10, 15 Minuten in der zweiten Halbzeit und wenn das dasselbe Gegurke ist, ja raus. Dafür hast du genug andere Leute. Ja? Und genau das hat Nagelsmann richtig gemacht. Ja, dann, wo das 2:0 gefallen ist, dann gleich noch die beiden starken Spieler runtergenommen mit Musiala und Andrich war es, glaube ich, ne? Lass mich kurz gucken, bevor ich Mist erzähle. Genau. Gleich noch wieder ein bisschen Schonung hinterher, was auch völlig gut war. Und zum Schluss noch ein Dennis Undav ein paar Minuten gegeben. Ein bisschen schade, hätte natürlich auch ein paar Minuten mehr haben können, meiner Meinung nach. Also wechseltechnisch alles gut. Taktiktechnisch alles gut. Auch die Ruhe zu bewahren, ja, jetzt nicht blind durch die Euphorie, durchs Stadion sich nach vorne peitschen lassen und in irgendwelche Kontersituationen reinrennen, erst recht nicht, nachdem wir es 1:0 gemacht haben. Alles gut, auch wenn es dann vielleicht in der ersten Halbzeit teilweise mal ein bisschen langweilig wurde. Völlig fein, ja. Also taktisch und Auswechslung technisch für mich Trainerteam Note 2 heute. Manuel Neuer sehe ich bei einer 3. Ja, ich weiß nicht, ob man ihnen das eine Ding da vorwerfen kann, was er fallen lässt und so weiter. Einmal so ein bisschen drunter hergesprungen, sah ein bisschen wild aus. Also Manuel Neuer, so die letzte Sicherheit fehlt. Ja? Ich meine, heute ist zum Glück daraus nichts passiert, aber es werden Spiele kommen. Natürlich den Freistoß hat er gut gehalten. Ja, der war mit Speed, aber der war jetzt auch nicht genau in die Ecke. Ich denke, Note 3 ist da eine faire Geschichte für Neuer. Joshua Kimmich sehe ich heute bei einer 2. Erste Halbzeit noch ein bisschen, er war besser im Spiel wie gegen Schottland, erste Halbzeit auch schon, ja. Aber eine überragende zweite Halbzeit meiner Meinung nach. Ja, hat, wie gesagt, auch da, die Defensive war nicht wirklich gefordert, weil wir halt die Ungarn auch immer gleich gepresst haben, ja. Und auch da war Kimmich ein Teil davon. Also für mich Kimmich heute ein sehr, sehr gutes Spiel. Ein bisschen schade, dass er dann in der, 84, 85. sich nicht getraut hat, da noch den Schuss zu nehmen und dann auf den Sané gespielt hat, der den Ball wieder klaglos vertändelt hat. Kommen wir gleich zu. Also für mich Josh heute Note 2. Rüdiger für mich Note 3. Jonathan Tah Note 2. Tah war heute fehlerlos. Nach vorne verteidigt in bester Upa-Manier. Sonst aber auch fehlerfrei, ruhig, guten Aufbau, auch den Ball mal nach vorne gespielt. Wir waren ja auch Nagelsmann-mäßig erste Halbzeit wieder. Unsere beiden Innenverteidiger waren 20 Meter in der ungarischen Hälfte, ja. Und du hast da nie das Gefühl gehabt, so, oh je, was passiert jetzt, wenn ich einen Fehlpass spiele oder sowas. Bei beiden auch Rüdiger, ja. Aber ich fand den Tah heute ein bisschen stärker. Umgekehrt wie im Schottland-Spiel, da fand ich den Rüdiger ein bisschen stärker. Von daher für mich Rüdiger 3 und Jonathan Tah 2. Maximilian Mittelstädt, für mich heute einer der besten auf dem Feld bei uns. Ja, auch eine ganz, ganz klare 2. Ja, also hat wirklich ein überragend gutes Spiel gemacht. Meiner Meinung nach. Auch erste Halbzeit sehr, sehr viele Flanken reingehauen. Leider haben wir es nicht geschafft, eine Strafraumbesetzung zu haben. Aber auch zweite Halbzeit dann 1, 2 Defensivaktionen. Ja, ansonsten auch weiter die Offensive mitgepusht, mitgestaltet. Gegen Schottland war er schon stark. Ja, aber da konnte man noch sagen, du hast nicht richtig irgendwie einen Ansatz, wie es aussieht, wenn er mal defensiv gefordert ist. Das war heute der Fall. Zumindest schon mal mehr wie gegen Schottland und hat mir sehr, sehr gut gefallen. Ja, weiß ich nicht, warum man sich nicht mal mit Mittelstädt beschäftigt aus FC Bayern Sicht. Nur meine Meinung. Robert Andrich, für mich auch Note 2, hat die Sechserräume wieder super clean zugemacht, hat die wichtigen Zweikämpfe gewonnen, auch im Pressing, direkt im Gegenpressing. Hat mir aber auch schon im ersten Spiel als Sechser sehr, sehr gut gefallen. Ja, richtig, richtig stark. Toni Kroos sehe ich auch bei einer 2. Vielleicht nicht ganz so auffällig wie im ersten Spiel, aber auch heute aber dafür auch mal 2, 3 sehr, sehr wichtige Defensiv-Zweikämpfe gewonnen. Ja, was im ersten Spiel gar nicht notwendig war. Vielleicht heute nicht so den Riesen-Impact gehabt wie im Schottland-Spiel, aber trotzdem die Bälle gut verteilt. 2, 3 Mal gut Szenen mit eingeleitet. Hat mir gut gefallen. Musiala, für mich in der ersten Halbzeit mit der beste Spieler. Der einzige Spieler, der auch
wirklich mal Offensivaktionen hatte, auch wenn er sich 2-3 Mal dann zu sehr festgedribbelt hat. Aber ja, erste Halbzeit war vorne relativ wenig Bewegung, wenig Rotation auch, war sehr statisch gefühlt. Wir haben kaum Chancen herausgespielt gegen starke Ungarn in der Defensive. Da war Musiala noch der Auffälligste meiner Meinung nach. Das Tor, ja gut, mein Gott, hat den Ball aufs Tor geballert und ist dann reingegangen, abgefälscht und gut ist. Ja. Zweite Halbzeit aber auch nicht mehr so zu sehen und dann auch die richtige Entscheidung, ihn rauszunehmen und zu schonen. Ne. Gündogan für mich heute auch eine Note 2, hat aus meiner Sicht ein sehr, sehr gutes Spiel gemacht. Ja. War der neben Musiala, der auch in der ersten Halbzeit ein bisschen präsent war, was versucht hat. Leider hat Kai Havertz fast jeden Ball verloren in der ersten Halbzeit. Immer wenn irgendwie was, wo man dachte, oh, jetzt könnte es gefährlich werden, war der Ball weg. Ja, das war ein bisschen schade. Dann das Tor war mega stark herausgespielt. Ja. Vom Rüdiger, der rauslegt, Mittelstädt, der ihn einfach reinspielt und Gündogan schiebt ihn einfach direkt rein. Also so einfach kann Fußball sein. Ja. Wirklich schönes Dingen. Von daher für mich Note 2. Und mal ein extra Lob für den Ilkay Gündogan. Da sollte sich der eine oder andere deutsche Nationalspieler mal ein Beispiel nehmen, wie man eine Hymne singt. Nur mal ein kleiner Take, ne? An alle, die immer am Gündogan rumnörgeln. Florian Wirtz, ja, fand ich heute nicht gut. Würde ich heute bei einer 3- sehen. Wie gesagt, hatte noch 1-2 Aktionen in der ersten Halbzeit. Ansonsten, ja, hat sich super schwer getan gegen die Ungarn, die es aber auch gut gemacht haben defensiv. Kai Havertz würde ich bei einer 4 sehen. Hat fast jeden Ball verloren, konnte ganz selten mal einen Ball festmachen oder den Ball dann nochmal zum Mitspieler bringen. Das war gar nichts. Ja, muss man einfach so sagen. Kommen wir zu den Einwechslungen. Leroy Sané. Ich habe noch zu Mara gesagt, ja, Leroy ist ja heute ist ja auf einem guten Weg. Ne? Nicht dieses Eigensinnige, nicht dieses Rumgedribbel, sondern schön sich eingefügt ins Mannschaftsgefüge, schön direkt weitergespielt, dann auch mal eine Szene genommen, hat mir richtig gut gefallen, so eine Viertelstunde lang und dann wieder weg. Danach wieder ähnlich wie Havertz, erste Halbzeit, jeder Ball, der ansatzweise in die Offensive ging, der irgendwie auch nur ansatzweise hätte gefährlich werden können, hat der Leroy verstolpert. Ja, Katastrophe. Auch das Zweikampfverhalten nach hinten hin, Katastrophe. Ich weiß es nicht. Note für 30 Minuten, keine Ahnung, wenn ich ihn benoten müsste, wäre es eine 4. Ja, aufgrund der ersten guten Viertelstunde. Wo er wirklich er war gut, ja. Er hat sich zurückgenommen, ins Mannschaftsgefüge eingefügt, hat mit dem Kombinationsfußball mitgespielt. Warum dann wieder dieser Bruch kam, ich weiß es nicht, Leute. Ich kann es mir nicht erklären. Hat angefangen nach dem Freistoß, der super schlecht war. So, wahrscheinlich hat er da selber mit sich gehadert und danach ging gar nichts mehr. Niklas Füllkrug habe ich auch ein bisschen mehr erwartet, aber fairerweise muss man sagen, er wurde dann auch nicht mehr so in Szene gesetzt, wie es dann so vor seiner Einwechslung war. Ja, da haben wir mehr Flanken in den 16er geschlagen. Von daher hat sich reingeworfen, hat versucht, sehe ich bei einer 3-. Emre, ja, was jetzt kommt, können wir nicht mehr benoten. Also ich kann keinen Spieler benoten, der 18 Minuten gespielt hat. Ja, Emre Can hat's gut gemacht, war da auf jeden Fall. Chris Führig, super auffällig, hat sofort Gas gegeben, war sofort drin im Spiel, ja, hat sich reingehauen, aber gut. Ja, zu Hause in Stuttgart. Dennis Undav, wie gesagt, hätte ich gerne ein paar Minuten länger gesehen. Ich mag ihn super gern vom Typ her. Ja. Gefällt mir richtig gut. Hätte ich, wie gesagt, gerne ein paar Minuten länger gesehen. Hat keine Szenen mehr gehabt. Das Spiel war dann auch mit dem 2-0 gelaufen. Die Ungarn konnten nicht mehr. Wir haben es austrudeln lassen. Wir haben Kräfte geschont. Was völlig richtig ist, ja, um das nochmal hier klipp und klar schon mal vorwegzunehmen, weil ich im letzten Kommentar ja auch Leute hatte, die geschrieben haben, ja, da musst du Vollgas gehen, die musst du dann 7-8-0 wegschießen. Nee, wir spielen eine EM, wo wir alle 3 Tage spielen. Ja, wenn das Spiel durch ist, dann ziehst du 3 Gänge raus, machst das, was nötig ist, wechselst klug aus und schonst Kräfte. Und das ist genau richtig so. Ja, also ich denke, im Großen und Ganzen kann man sagen, die Euphorie wurde weitergetragen. Ja, auch wenn in der ersten Halbzeit 20 Minuten echt Leerlauf war, langweilig war.
Nach dem 1:0, wie gesagt, dann hatten die Ungarn mal gute 10 Minuten danach, haben wir es im Griff gehabt und es war Leerlauf. Die Ungarn konnten nicht mehr, wir haben das gespielt, was man spielen muss, ja. Aber auch nie irgendwie, dass man jetzt sagt, es war super einschläfernd oder es war super kritisch, dass man irgendwie Angst hatte, man könnte jederzeit ein Tor kriegen oder so. Das habe ich heute gar nicht gehabt. Ja, es war super abgeklärt, super erwachsen, wenn wir so wollen, runtergespielt. Und ja, ich hatte 13:0 getippt, es war 2:0, habe mich ein bisschen geärgert. Ich hätte gerne noch ein Tor gesehen. Ansonsten habe ich mit einem klaren Sieg gerechnet. Ja, wir müssen die Ungarn jetzt auch nicht irgendwie super stark reden. Ja, der nächste Gradmesser wird die Schweiz werden. Das Schöne ist, wir steigern uns von der Qualität von Spiel zu Spiel. Ja, wir wachsen also von Spiel zu Spiel. Und danach, im Achtelfinale, kann es dann halt richtig hart werden. Und dann müssen wir halt zeigen, woraus wir gemacht sind. Aber der aktuelle Weg, auch mit der Stimmung im Stadion, mit der Stimmung im Land, läuft, Leute. Super. Wir sind auf einem super guten Weg. Wir sehen Nagelsmann Fußball, wie man ihn kennt, wenn man sich mit Nagelsmann auseinandersetzt. Ja. Gefällt mir gut. Und ich würde sagen, so kann es weitergehen. Und ja, wir sind weiter auf jeden Fall. Mit 2 Siegen bist du weiter. Ja, da brauchen wir uns keine Sorgen machen. Kommt es darauf an, was die Schweiz heute macht gegen die Schotten. Und dann gibt's das Spiel um Platz 1 vielleicht gegen die Schweiz. Und dann werden wir sehen. Ne? In diesem Sinne, Leute, haut mir gerne eure Meinung in die Kommentare. Und schwarz-rot-goldene Grüße gehen raus. Und wie immer an dieser Stelle, vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Channel. Vielen lieben Dank für euren Support. Gruß und Kuss geht raus. Und nun noch mal ein paar O-Töne zur Nationalmannschaft. You're the top striker Ich muss jetzt zuhören. of the whole world championship. How does that make you feel? Das interessiert mich alles nicht, der Scheißdreck. Weltmeister sind wir, den Pott haben wir. Den scheiß goldenen Schuh kannst du hinter den Ohren schmieren. Ihr müsst doch mal von eurem hohen Ross runterkommen, was ihr euch immer alle einbildet, was für einen Fußball wir in Deutschland spielen müssen. Ihr habt doch früher, der Günther, was die früher für einen Scheiß gespielt haben. Da konntest du doch früher gar nicht hingegangen. Die haben doch Standfußball gespielt früher. Ich kann jetzt nicht verstehen, warum die Schärfe reinkommt. Warum Die Schärfe bringt ihr doch rein. Müssen wir uns denn alles gefallen lassen? Ja, ich habe doch keine Schärfe jetzt da Ja, reingebracht. du ganz nicht. ehrlich. Du sitzt hier locker bequem hier auf deinem Stuhl, hast 3 Weizenbier getrunken und bist schön locker. Also in der Mannschaft ist es kein Thema. Ich denke, 80% von euch und ich krauen sich auch mal an den Eiern und daher ist alles gut.